Hallo, willkommen auf dem YouTube-Channel von Elekato. Ja, heute drehe ich halt ein weiteres Video. Und zwar habe ich hier das Illuminated Keyboard. Ja, die Besonderheit hier ist, dass die Tastaturen beleuchtet sind und man halt auch im Dunkeln dann halt Aktivitäten betreiben kann im Internet. Ja, ne? Keine Ahnung was, zum Beispiel chatten oder so. Je nachdem halt. So. Okay, dann packen wir das Wunderstück hier mal aus. Ich nehme mal dazu mein Teppichmesser. Okay, an der Seite hier sehe ich gerade. Das ist ein bisschen... Oh Mann. Okay, so. Bingo. Das war easy. Bin ich mal, ups, ein bisschen zu stark aufgemacht. So. Da haben wir es doch. Legen wir das mal zur Seite. Nee, lass das. So. Ja, was kann man noch dazu sagen? Es ist halt von Logitech. Und so, hat doch geklappt. Okay. So, ich stelle es mal so hin, damit ihr das besser sehen könnt. Was haben wir hier? Inhalt ist drinnen. Also, Inhalt sollte sein, natürlich das Keyboard. Hier. CD mit einer Software. Gucken wir mal. Ja, ist hier. Und Richtlinien zur Vermeidung von Gesundheitsschäden. Ja, brauchen wir nicht. Und Schnellstartanleitung und natürlich das Handbuch auf Deutsch. Ja, ich sehe es aber hier leider nicht. Anscheinend braucht man... Ach, ist bestimmt hier drinnen, denke ich mal. Das war es sonst, ne? Nee. Okay, nehmen wir das mal weg. So. Dann öffnen wir mal die Software hier. Ja, ist ja alles hier drin, wusste ich doch. Hier Important Information brauchen wir nicht. CD halt, ne? Damit man die Tastatur benutzen kann. Okay. Illuminated. So, dann packen wir das mal aus und schließen das gleich an. Was gibt's noch zu sagen, bevor ich es anschließe? Ich würde mal sagen... Ja. Nee. So, fangen wir mal an. Ich packe das hier erstmal aus. Ja, sieht sehr flach aus, das Seitenprofil, wie es beschrieben wurde. Hier haben wir noch so ein paar, ja, ist ein Plastikrand, sieht aber eher aus wie Glas. Und dann halte ich das mal so von der Seite, sehr flach, wie man sieht. Ich drehe es einmal um. Okay. Ja, und hier ist mein Blackberry wieder. Und dann zeige ich mal auch hier, wie flach es ist. Na? So wie die Tastatur. Ja. Oh je, Werbung, Werbung, Werbung. Ja. Naja, zu den Funktionen werde ich wahrscheinlich später mal ein Video drehen.
Auf jeden Fall ist es sehr interessant und ich kenne mich überhaupt nicht aus mit so technischen Sachen, aber hier mit dem BlackBerry hatte ich bis jetzt gar keine Probleme. Deswegen, ne, es ist kinderleicht und empfehlenswert. Ne? Wir haben es jetzt angeschlossen und jetzt machen wir mal einen Testversuch und machen das Licht aus. Und dann schauen wir mal, ob die Tastatur auch leuchtet. Ja. Ja. Wie man sieht, ja. Naja, Profis, die brauchen eigentlich keine beleuchtete Tastatur, aber für Leute, die, die nicht genau wissen, wo das A oder das B steht, ist es wirklich praktisch und vom Vorteil. Deswegen kann ich es auch nur empfehlen. Ne? Und ich würde mal sagen, wir machen ein kurzes Päuschen, wenn mein Handy klingelt. Ja, was ich doch gelesen habe, ist, dass man das Licht individuell einstellen kann, also die Stärke. Ob man es stark haben möchte oder heller, halt je nachdem, wie es einem passt. Und es sieht an sich sehr schick aus. Und ja, überzeugt euch selbst. Hier oben wird alles in Orange belichtet und der Rest halt in so einem schönen Weiß. Okay, dann probiere ich mal halt, ob die Tastatur auch dementsprechend funktioniert. Das Passwort bitte. Ich brauche das Passwort. Okay. Ja, das Schreiben funktioniert. Und man muss halt dann noch diese Software installieren, damit man halt, denke ich mal, andere Funktionen ausüben kann. Also ich habe die Software jetzt noch nicht installiert und es funktioniert trotzdem, ne? Ja, ich weiß jetzt auch nicht, warum man das hier braucht. Ich gucke mal. Ja, wenn man möchte, kann man halt noch diese Software hier installieren. Ich weiß zwar nicht genau, wofür sie notwendig ist. Wahrscheinlich kann man damit andere Funktionen ausüben. Ja, ansonsten, ich würde mich halt über Kommentare freuen, über nette. Und ja, bewerten, klicken. Also Hände, Daumen hoch, bewerten und ja. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag. Ciao.